Gehen wir jetzt zum Dschungelbiom hinten, ist gut. Da hinten hat es noch einen Pfeil. Und wo ist das Dschungelbiom? Autsch. Weiß nicht genau. Wo? Dort hinten. Wo ist das Skelett? Da hinten ist das Dschungelbiom. Wo? Ja, wo bist Ah, da du? wollen wir mal schnell schauen, was es da hinten noch hat. Wo bist Da du? hinten bei der Wüste. Weißt du was? Ich teleportiere dich jetzt zu mir. Nein, warte, da hat es noch ein Hühnchen. Ich wollte das noch schnell mitnehmen. Ja, nimm jetzt mal das Hühnchen mit. Komm, hopp. Ja, warte jetzt. Un, deux, trois. Ja, du kannst. Ah! Du bist so dumm. Schau da jetzt. PvP kannst du eigentlich auch wieder ausschalten. PvP habe ich gar nicht eingeschaltet. So, dann Ich hat kann das dich hier. nicht schlagen. Schau da, ein schöner Dschungel, oder? Dort hat es anders viel Bambus. Fußball. Busbamb. Fußball. Ey, das ist mein Busbamb. Ja, aha. Spät. Also, dann machen wir unser Häuschen da noch einmal im Ding rein. Ja, im Urwald. Dschungel. Dschungel. Voll. Da hat es anders viel Busbamb. Das läuft voll. Da hat's noch Scheuli. Und da haben wir noch gerade. Also ich wollte jetzt eigentlich gerade mal probieren, wie das jetzt mit diesen neuen Dingen ist. Neue Blöcke. So, komm, bau da ein bisschen Sand ab. Jetzt brauchen wir noch Sandstone. Als Chef ist euch die weg. Nein. Nein, wir haben genug Wolle. Also wir haben jetzt zwei Betten. Aber wo wollen wir unser Häuschen machen? Weiß nicht. Zuerst müssen wir uns wieder mal finden. Wir sind schon wieder voneinander weggesäckelt. Wo bist du angesäckelt? Ich bin da immer noch bei der Wüste. Wow, wieso ist jetzt da plötzlich so hure viel Sand? Ich bin beim Ding. Beim Sumpfbiom. Ja, ich auch. Ah, dort hinten bist du. Also ich finde, das Haus im Dschungel ist irgendwie auch nicht so. Nicht so geil. Ich kann das Baumhaus machen. Aber wir müssen jetzt irgendwo dann entscheiden, wo wir uns das Haus bauen. Wir müssen uns entscheiden, ob wir da hinten die Hühnchen wollen umhauen. Aha. Ich probiere jetzt das mal noch kurz wegen dem Ding. Normal sind es da nicht so, da kann man doch da so machen. Und jetzt hat es geheißen, dass das. Ja voll, das gibt einen anderen Sandstone. Und jetzt sollte das noch einmal einen anderen geben. Nein, das gibt ja normal. Und geil, da hinten hat es Kühe. Ist denn der andere gegangen? Da hinten hat es mega viele Kühe, Mann. Das geht nicht. Es gibt eben den. Stirb! Ah, wie ist jetzt der gegangen? Ach so. Du dumme Ja, voll! Ich habe jetzt die drei Sorten Sandstone. Und für die, die jetzt nicht gewusst haben, wie man das macht, jetzt wissen das. Und ich weiss jetzt auch. Nein! Was ist los? Da unten hat es Minengänge. Ist aber geil. Wo bist du? Da im Sumpf. Ja. Da, schau da. Ah, ich sehe dich. Schau. Komm jetzt, wir müssen jetzt da unser Haus irgendwo machen. Ja, wo? Da im Dschungel irgendwo. Im Im Sumpfbiom. Dschungel rein. Nein. Komm jetzt zu mir. Hey, was säckelst du wieder weg? Da, Ja, ich du bin am dort hin. Kühe umlegen. Ich sehe es. Okay, dann gehe ich einfach unser Haus bauen, wenn du nicht willst. Du Böse, du. Du Grüssel. Ja, warte, ich muss da die Kühe schnell umlegen. Ja, ist schon gut. Ich muss da noch schnell ein bisschen fressen. Für die, die jetzt meinen, ja, der Karl und ich sagen total verfeindet, das stimmt jetzt also voll und ganz. Nein. Ich hasse ihn aus tiefstem Herz. Das ist das, was ich von dir erwartet habe. Hey, wie Wow, Ja. da hat es einen recht grossen Canyon mal doch. Da können wir dann dort nachher, wenn wir unser Häuschen haben, go bauen. Warte, ich teleportiere mich sonst. Ah, dort hinten hat es einen normalen Wald, der angrenzt. Da haben wir gerade drei Biome auf einem Haufen. Das ist geil. So. Und da. Schau, da hat es einen normalen Wald, wir können es dort drin bauen irgendwo. Ja. Das kommt weg. Ich nehme mal noch die Leili. Nein, nicht Leili. Doch sogar ein Leili-Pads, oder? Ja, sehr raus. Ich tue da mal noch ein bisschen Sand abbauen. Mach das. Lehm brauchen wir nicht, Lehm ist scheiße. Da es hat genug Tiere da. Das kann ich mitnehmen. Das, das und das. So. Boah, ich hab schon fast keinen Platz mehr mit. Da können wir da von beiden Sorten Pilze können wir da noch mitnehmen, damit wir eine Pilzfarm können machen. Kann man Pilz farmen? Was Pilz farmen? Ja, Pilzfarm machen. Ja, du kannst einen Pilz am Boden setzen in den Raum und dort wachsen dann überall die gleichen Pilze. Schon? Mhm, hast du nicht gewusst? Nein, gar nicht gewusst. Darum hat ja immer auf einem Haufen die gleichen Pilze. Das sind doch liebe Schäfli, hä, da. Ja, bist ein Liebes. Oh. So, ich habe jetzt hier oben einen guten Platz gefunden, da bauen wir jetzt unser Haus. Da hat man einen schönen Blick zum... Da hat es auch Hunde. Da können wir da gerade einen Maiwolf machen nachher. Ja, aber wir brauchen Knochen. Ja, ich weiss. Das haben wir schnell. Ich habe jetzt einen guten Platz gefunden. Können wir da die Ebene da noch frei von Bäumen machen? Wow, die Kühe! Ja, die Kühe. Ja, das Erste, was du machst, ist ein paar Kühe umbringen. Logisch. Also wir können jetzt die Ebene da, würde ich auch sagen, frei von Bäumen machen, dann können wir da unser Haus ankacken. Ja, ich denke es. Du denkst. Denkst du viel? Hallo, ich habe doch etwas gefragt. Ja, das denke ich, ja, ich denke das. Aber ich habe gefragt, ob du viel denkst. Aha. Ich Ich denke jetzt gerade, ob ich viel denke. Aha. Ich denke, dass ich nicht so viel denke. Ah, nicht? Der DK, da müssen wir da ein bisschen beschleunigen. Der kommt weg. So. Da haben wir jetzt genug grosse Fläche für unser erstes Häuschen. Ich mache da den Eingang, könnte man aus diesen Sandstone-Dinger machen. Ja, würde noch geil aussehen, ja. Ich tue da mal dann den Scheissebaum da abholzen. Ja, tu mal den Scheissebaum dort noch abholzen. Der ist viel zu gross. Schon so. Ich hasse so grosse Bäume, die nachher auch noch so verwinkelt sind und überall noch hure viele Dinge haben. Das sind Mammutbäume. Ja, nicht wirklich, aber einfach so. Mit normalem Holz, aber sie sind so verwinkelt und jetzt ist noch die Axt kaputt. Ich weiss, was du meinst. Also ich tu mal da die neuen Sandblocks da ansetzen. Voll hobbylos. Also es wird Nacht. Okay, komm, placen wir da unsere Bettlis. Da. Wo? Vor dem Sandstone-Ding da. Ja, wehe du. Merci. Wenn jetzt ein Creeper kommt, haben wir weißt wie geschissen. Dann leben wir nicht mehr lange, nein. Stirb, Kuh. Und wie findest du die neuen Sandblöcke? Ja, es geht so. Es geht so. Nur der unten links ist geil. Der unten links, hast du auch Minecraft, oder? Ja, ich habe das Basic. Ich auch. Etwas vom Besten, was es gibt. Ja. Dann tue ich da mal den. Weißt du was, zuerst machen wir aber den Ding, wie heisst's? Es war eine kleine Truhe. Ja, das wäre noch gut. Oder ich mache gerade eine Doppelkiste. Also gell, du weißt dann, mein Zeug teile ich dann nicht mit dir. Was? Nein, voll nicht. Da oben kommt da einer raus. So, rohes Rindfleisch, das kommt runter. Ja, die Pilze haben ja auch Animationen, das habe ich gar nicht gewusst. So, warte, was haben wir da? Rohes Schweinefleisch, rohes Ding, Gedönsfleisch, Das kommt. Rohes Ender Hühnchen. Pearl kommt die. RD, Pflasterstein haben wir noch zwei.